Genau das ist das Problem von John McCain. Welche so richtig coole Band liefert ihm die Wahlkampfhymne? Heute wird bekannt, dass sich die Band Foo Fighters weigert, McCain ihre Songs zu leihen. Ja, Musik und Politik, das gehört in den USA zusammen. Nehmen wir die Rockgöre Pink. Die Rocksängerin ist zurzeit in der Schweiz und nimmt, wie Sie gleich hören werden, kein Blatt vor den Mund. Nicole Vögele und Henriette Engenbergsen. Herr Präsident, wie können Sie noch ruhig schlafen, während der Rest von Amerika schreit, singt Pink und prangert damit Bush und den Irakkrieg an. Wenn es um Politik geht, nimmt der Star aus Amerika kein Blatt vor den Mund. Es ist Zeit für etwas Neues. Ich denke, Inspiration kann ein Schlüssel sein. Ich war ein großer Hillary Clinton-Fan. Nun werde ich Barack Obama wählen. Wir sind guter Dinge. We're all really hopeful. Nicht immer haben sich Stars so klar gegen eine Regierung geäußert. Im Gegenteil, auf Du und Du sein mit dem Präsidenten, das hat Geschichte. Frank Sinatra schrieb ein Lied für die Wahlkampagne von John F. Kennedy. Elvis war der Liebling von Nixon. George Bush bekam in den Wahlen 2004 weniger schöne Töne zu hören. Rapper Eminem rief in einem Video offen dazu auf, nicht Bush zu wählen. Und viele Musiker taten es ihm gleich. 2008 hat das Engagement von Stars im Wahlkampf eine weitere Dimension erreicht. YouTube als Sprachrohr. Ich mag McCain. Er bringt Veränderung. Der Country-Star John Rich singt auf YouTube für McCain. Viel mehr Clips für den Republikaner gibt's im Internet nicht. Obama hingegen kann sich vor Hollywood-Stars kaum retten. Das widerspiegelt sich auch im Netz. Amerikanische Rapper und Schauspieler stellten das Lied Yes We Can, ja, wir schaffen es, ins Internet. Yes, we can. Wer nicht singen kann, sagt es einfach. Hello. Ich bin Tom Hanks. Ich möchte Obama als nächsten Präsidenten. Ich würde sagen, die Mehrheit der Leute hier wählt Obama. Er hat ganz Los Angeles hinter sich. Die große Unterstützung der Stars hat nicht zuletzt mit den Auslandreisen zu tun. Ich bin es satt, mich im Ausland immer dafür zu entschuldigen, dass ich Amerikanerin bin. Die jetzige Regierung repräsentiert uns schlecht. Ich wünsche mir jemand, der es besser macht. Sagt's und singt exklusiv für 10 vor 10, für einmal ganz unpolitisch. Pink tritt in der Sendung Benissimo auf, morgen Abend.